Setz dich doch mal hin Bruder, lehnt euch aber an, boah, jetzt kriegt das an wieder, ja? Boah, setz dich doch mal hin! Du hast da drauf gespuckt, du Schwein! Boah, weißt du was? Hä? Boah, weißt du das? Boah, jetzt kommt wieder das scheiß Bett auf, boah, ja? Ich würd wieder heute mit dem Schwein schlafen, ich seh's jetzt schon, ich würd's wieder bereuen. Freunde, danke für euren Support, für die ganzen Subs! Du leckst uns aus! Das mag ich nicht, das ist ein Sound! Jörg! Warte doch mal! Warte doch mal aus! So mit Gewalt, weil es geht doch auch gleich kaputt, Bruder! Ja Bruder, bitte, ich rede doch gerade, ja? Drei, zwei, eins! Dann, äh... Nein! Ich schwaff meine Mutter, ich schwaff meine Mutter, ja? Ich schwaff meine Mutter, ja? Du hast alle Aufgaben in einem beschissenen Leben, Bruder, ja? Nein, das geht alles safety first, Junge, oder? Chat, ja, wir sind fast fertig mit unserem Zelt! Das muss gleichzeitig nicht auf... Spasti, verpiss dich da mal! Ah, Jordan! Ich brauch uns einen Sinn! Stark, Junge, komm! Volk brengt die Bude! Ey! Warum ist das nicht rot? Okay Chat, wir ziehen ja Schlafanzüge an und danach machen wir weiter, ja? Komm, mein Schlafanzug! Ich hab keinen Schlafanzug, Mann! Warum hab ich keinen Schlafanzug, Bruder? Und du hast so einen coolen! Was machst du da? Ich hab keinen Schlafanzug! Santa Claus in der Haus! Freunde, ihr denkt, das sieht gerade sauber aus, ne? Boah, blamier uns! Hahaha! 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 Freunde, wir essen jetzt 5 Minuten Terrine! Ich geb euch die letzten... Ich dachte, das ging auch, ich war gerade so ausrassig! Das kann ich nicht sagen, boah, ey! Uh! Hahaha! Was machst du denn da? Ah! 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 Wir lehnen uns jetzt so langsam hin! And I wanna hi, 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 hi! Doch, gemeinsam! Ah! Bosti! Oh, Chat, ja bitte, ja! Ey, nicht dieser Sound! Oh, das kann ich bei dem Sound! Ich will auf alles! Mein Bein! Mein Bein! Chat, ja! Oh, bitte, ja! Jetzt fängt diese Kacke wieder an, ja! Chat! Chat! Warum ist das nass? Ketchup! Hahahaha! Äh, mein Kissen ist mit Ketchup, ja! Hahahaha! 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 Ist der ganze Kissen ist mit Ketchup! Ich nehm den Vodka, Anuschka, und dann lass mich sein, den Vodka... Ich hätt ja bitte ja mein Bein ins! Mein rechtes Bein, Digga! Hör doch auf! Ich habe keinen Fall weil ich sozusagen was überamblingлять! Aber ich bin da sehr gut, denn wer du nicht gut bist, komm ich noch nie! Das ist natürlich nicht so gut, wenn du nicht gut bist, komm ich noch nicht! Die, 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 die... Ich bin da, die, die, die… Es ist jaあの, ja! Ich bin da, die, die! Ich bin da, die, die, die! Puta Madri, ja! Ich bin da, die, die! Jetzt! Und da, die, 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 die! Ich bin da, die! Die, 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 die! Und da, die, die! Timothy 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 Der Weihnachtsmann Der Weihnachtsmann Этот Weihnahr Ey! Vollartig! Wir packen einen aus. FC Allerberg 1. Just Team Sport. Hallo Jordan Sandi. Der Hundeflüsterer. Ich bin der Robin und komme aus Bayern. Mein Vater ist Thomas Müller. Was?! Ey! Der heißt wirklich Robin Müller! Ihr bereitet mir immer Freude und zaubert mir ein Lächeln ins Gesicht. Bitte macht nichts kaputt. Könnt ihr auch bitte das T-Shirt mit dem Stift unterschreiben und wieder zurückschicken. Bruder, schick mir ein Bild von deinem Vater. Schick mir ein Merkbild von deinem Vater. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Sowas liebe ich, ja? Oh, das riecht nach Thomas Müller. Halt mal die Dresse bitte! Der steht ab jetzt immer hier. Nein! Boah! Ey, Sylvester Stallone! Sylvester! Chat, lange hab ich sie rausgesucht. Jetzt sind sie da. Warte, bitte. Halbe Stunde. Boah! In Regel halbe Stunde um eins zu schlafen. Lass dich bitte Ruhe. Bitte, bitte. Also so. POP! Dem Boodle-Pick. Juhu-Juhu-Juhu. Juhu-Juhu. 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 Weihnachtsmass! Mach doch nicht immer alles kaputt, Bruder, ja? Wir müssen noch alles kaputt. Wir müssen noch alles kaputt. Oh mein Gott! Musik Ich nehm den Wodka, Anuschka und dann und lass mich sein, denn Wodka ist freundlich, doch du bist gemein. Reicht doch, reicht doch, reicht doch, reicht doch, ich schau dich gleich zum Würde hier. Ich nehm den Wodka, Anuschka und dann kannst du mal reiten, Wodka, Anuschka und dann. Der Wodka ist freundlich, doch du bist gemein mit den Wodka, Anuschka und sei mit dem Hut, lass mich sein Der Wodka ist freundlich, doch du bist gemein mit den Wodka, Anuschka und sei mit dem Hut, lass mich sein, Halt die Tresse hier! Verpiss dich! Verpiss dich! Verpiss dich! Verpiss dich! Ich dachte nur einmal, mein Lieber krampft aber los, was machen? Halt die Tresse hier! Alter, wie schnapp ich auf die private Schwein! Mein Mikrofon! Mein Mikrofon! Warum machst du da noch einmal? Wo spatz die Junge? Warum machst du das noch größer, ja? Hey! Wo machst du da? Boah! Siebter Monat, ja! Back den Keks, ja! Neben mir ist noch ein Vordergrund, Alter! Wärts Schuhe an, ne Regenjacke an! Während er schlägt, küsst ein Kopfhörer an! Versteht kein Mensch! Macht ein Tampon kaputt! Willst du um 3 Uhr morgens den Tampon aus dem Fenster schmeißen, ja? Ich muss mich jetzt mal auf den Tampon aus dem Fenster schmeißen, ja? Soll ich noch mal, was ich so spiel. Immer dienen Thäusern herauszufinden, ja? Wie auch schon? Was da spannend ist? Es geht um die Gerichte! Aber dieser Gerichte! Okay, las geht ab! Was machst du? Was machst du? Was machst du? Du dreckiger Schweine, Alter! Mir ist kalt, Bruder, mir ist kalt! Oh, du ne alte Limmel! Wie müde hier? Lass die Schnaufe fenn! Was hältst du? Hä? Bruder, ich hab dir noch was gesagt! Ah, was machst du? Oh nein! Hör doch auf, Mann! Ah, Mann! Was denn so? Du dreckig so ein Pendling, Alter! Wer macht das nützlich so? Oh, naja! Schlaf! Schlaf! Nein! Ah, ah, ah! Sammy, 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 Sammy! Mein Fuß runterkriegt dich auch mal runter! Ich schwöre, ich werde in Sammy's Bahn 13 ein Loch einmachen! Wer macht? Ich schwöre! Wer macht? Unnötig! Was unnötig? Das war nicht unnötig! Was denn? Hä? Kann man wieder auspuppen? Ich hab nichts zum Pendling, Basti! Ey, Alter, musst du auf Acht das nix kaputt machen! Junge! Oh nein! Nein, nein, John! Nein! Ja, Leute, du dreckiger! Du dreckiger! John, was machst du denn da? Ey, ey! Was denn? Ey, mein... Junge! Alter! Alter, Eligen lass dich mal am dran! Ich hab Loch da drin! Eligen lass dich mal am Handy! Oh! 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 Halt den Fresse! Bruder! Oh! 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 Pol gasp! Gut! Oh! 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 Ich hab' noch nicht mehr gefunden, die ich jetzt nicht mehr dran bin. Ah! Oh! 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 Alarm! Alarm! Wir haben einen Alarm! Pass auf! Pass auf! Hey! Was machst du da, Bruder? Das geht doch gar nicht! Du hast eine Armband, Bruder! Sammy hat seine erste Rolex! Mach ein Foto, komm mal ein Foto! Hä? Hä? Wann geht das nicht, ja? Oh, fuck, Alter, ja! Oh, fuck, die Scheiße, Alter! Warst du am Pennen, deine Reaktionszeit war da hinten, ja? Hallo? Jo! Oh, Jordan! Guten Morgen! Guten Morgen! Guten Morgen! Wie war so, äh... Wie war so die Nacht? Kannst du mir ein paar Sachen sagen? Wie fremst du die Nacht? Was? Wie du dich lacht fandest? Sch***, Junge! Mach kaputt, ich brauche das eh nicht mehr! Mach kaputt, ich brauche das eh nicht mehr! Wie war so die Nacht? Wie war so die Nacht? Hame! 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 Du kannst nichts machen! WM A-H-H-H-H-H-E-N Wie? Wie war so ein Dachschirchen? Hame! Alter, ein Triffel! Ich bin wieder raus, ich habe auch die Toilette.